Hallo ihr Lieben, Herbst ohne Kürbis geht gar nicht. Unser schönstes Herbstgemüse, punktet als Suppe, als Auflauf, als Quiche, als Soße, sogar als Kuchen. Wir machen heute Hokkaido-Spalten in Bacon-Mantel. Für unsere Kürbisspalten brauchen wir einen Hokkaido-Kürbis, eine Zitrone, 2 Äpfel, Zitronenmelisse, so eine Handvoll. Wir brauchen Öl, wir brauchen Bacon und Honig. Zuallererst heizen wir mal den Ofen auf Ober-Unterhitze 180 Grad vor. So. Wir schneiden unseren Kürbis, das ist jetzt ein bisschen Schwerstarbeit, in der Mitte durch. Nehmt das Messer, das euch am besten dafür erscheint. Geschafft. Als nächstes holen wir die Kerne und die Fasern aus der Mitte. Dann nehmen wir am besten einen Löffel zu. Und die Hände. Wir schneiden die eine Hälfte schon mal in 4 Spalten. Die Schale bleibt übrigens dran. Dasselbe machen wir danach mit der anderen Hälfte. Und schon können wir unsere Kürbisspalten mit Bacon umwickeln. Wir pressen eine Hälfte der Zitrone aus. Wir brauchen insgesamt nur 2 Löffel. Für unsere Vinaigrette brauchen wir jetzt 2 Esslöffel Zitronensaft, 2 Esslöffel Olivenöl, und 1 Esslöffel Honig. Deckel drauf. Durchschütteln. Die Vinaigrette verteilen wir jetzt über unsere Kürbisspalten. Wir träufeln die nur so ein bisschen damit. Unsere Kürbisspalten gehen jetzt für 20 Minuten in den Ofen, mittlere Schiene. Die Zitronenmelisse bzw. die Blätter haben wir jetzt abgezupft, schneiden sie in kleine Streifen. Mit einem Sparschäler machen wir jetzt eine Apfelspirale. Das sieht kompliziert aus, ist es aber überhaupt nicht. Mit dem Fruchtfleisch machen wir auch so eine Spirale. Wir beträufeln das Ganze mit Zitrone, damit es nicht braun anläuft. Unser Kürbis ist fertig. Wir streuen noch ein bisschen Pfeffer drüber. Geben eine Apfelspirale dazu. Ihr könnt, wenn ihr wollt, auch noch einen Löffel Vinaigrette darüber träufeln. Zack. Bei Kürbis bleibt überhaupt kein Rest. Man nimmt die Schale und kocht sie mit. Und selbst die Kerne müsst ihr nicht wegschmeißen. Die könnt ihr rösten und sie schmecken richtig gut.